Sie hören kurze Gespräche und Ansagen. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Lesen Sie zuerst die Aufgabe, hören Sie dann den Text dazu. Kreuzen Sie die richtige Lösung an. Schreiben Sie zum Schluss Ihre Lösungen auf den Antwortbogen. Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1. Letzter Aufruf für Herrn und Frau Schmidt, Flug LH 222 nach Berlin. Bitte begeben Sie sich schnellstmöglich zum Flugsteig 12. Ihre Maschine ist abflugbereit. Letzter Aufruf für Herrn und Frau Schmidt, Flug LH 222 nach Berlin. Bitte begeben Sie sich schnellstmöglich zum Flugsteig 12. Ihre Maschine ist abflugbereit. व्यूवर्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो हॉयरन की आप तक पहुंचती रहे और आप उससे खूब सारा फ़ायदा उठा सकें। और अगर आप चाहते हैं व्यूवर्स किसी लेवल की जर्मन सीखना तो आप मुझसे कमेंट्स में फ़ौरन रब्ता करें, देर मत करें। Nummer 2. Entschuldigung, ich suche Schuhe, normale Schuhe, keine Sportschuhe. Sind die auch hier im 3. Stock? Nein, da müssen Sie in den 1. Stock gehen. Hier ist die Sportabteilung. Im 1. Stock gibt es Herrenschuhe. Sie suchen doch Schuhe für sich. Kinderschuhe gibt es im 2. Stock. Ja, ich suche Schuhe für mich. Die finden Sie, wie gesagt, im 1. Stock. Danke. Entschuldigung, ich suche Schuhe, normale Schuhe, keine Sportschuhe. Sind die auch hier im 3. Stock? Nein, da müssen Sie in den 1. Stock gehen. Hier ist die Sportabteilung. Im 1. Stock gibt es Herrenschuhe. Sie suchen doch Schuhe für sich. Kinderschuhe gibt es im 2. Stock. Ja, ich suche Schuhe für mich. Die finden Sie, wie gesagt, im 1. Stock. Danke. Nummer 3. Und hier ein wichtiger Hinweis für Reisende nach Hamburg. Der Intercity Express nach Hamburg, Abfahrt 14:15 Uhr, fährt heute nicht von Gleis 12, sondern von Gleis 13. Ich wiederhole. Der Intercity Express nach Hamburg, Abfahrt 14:15 Uhr, fährt heute nicht von Gleis 12, sondern von Gleis 13. Und hier ein wichtiger Hinweis für Reisende nach Hamburg. Der Intercity Express nach Hamburg, Abfahrt 14:15 Uhr, fährt heute nicht von Gleis 12, sondern von Gleis 13. Ich wiederhole. Der Intercity Express nach Hamburg, Abfahrt 14:15 Uhr, fährt heute nicht von Gleis 12, sondern von Gleis 13. Nummer 4.
Kann ich Ihnen helfen? Ja. Was kostet die Jacke? Stimmt das? 154 Euro? Ist die wirklich so teuer? Mal sehen. Ich glaube, da ist noch der alte Preis dran. Ich schau mal im Computer nach. Die Jacke kostet jetzt 94 Euro. Aha, das ist schon besser. Kann ich Ihnen helfen? Ja. Was kostet die Jacke? Stimmt das? 154 Euro? Ist die wirklich so teuer? Mal sehen. Ich glaube, da ist noch der alte Preis dran. Ich schau mal im Computer nach. Die Jacke kostet jetzt 94 Euro. Aha, das ist schon besser. Nummer 5. Guten Tag, Herr Wagner. Hier Reisebüro Lohmann. Ihr Ticket ist angekommen. Sie können es morgen abholen. Bitte bringen Sie Ihren Ausweis oder Pass mit. Vielen Dank. Guten Tag, Herr Wagner. Hier Reisebüro Lohmann. Ihr Ticket ist angekommen. Sie können es morgen abholen. Bitte bringen Sie Ihren Ausweis oder Pass mit. Vielen Dank. Nummer 6. Hey Robert, Uwe hier. Nie bist du zu Hause. Ich bin jetzt noch im Schwimmbad. Das Wetter ist so toll. Ich komme dann um 20 Uhr zum Konzert. Treffen wir uns dort? Ich freue mich. Hey Robert, Uwe hier. Nie bist du zu Hause. Ich bin jetzt noch im Schwimmbad. Das Wetter ist so toll. Ich komme dann um 20 Uhr zum Konzert. Treffen wir uns dort? Ich freue mich. Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch? Sie hören jeden Text einmal. Nummer 7. Hallo Angelika. Wir wollen doch heute Abend ins Kino gehen. Leider kann ich nicht mitkommen. Meine Tochter ist krank. Ruf mich an, dann machen wir etwas anderes aus. Bis dann, Julia. Nummer 8. Liebe Hörer, hier eine Mitteilung der Polizei. Am Waldstadion gibt es keine Parkplätze mehr. Besucher des Fußballspiels, bitte kommen Sie mit der U-Bahn oder mit dem Bus. Nummer 9. Liebe Fahrgäste,
Sie bekommen heute ein leckeres Abendessen in unserem Zugrestaurant. Auch für unsere kleinen Gäste haben wir ein extra Menü zusammengestellt. Wir freuen uns auf Ihren Besuch. Nummer 10. Sehr geehrte Fahrgäste, leider können wir im Moment nicht weiterfahren. Zwischen Frankfurt und Aschaffenburg hat es vor 10 Minuten einen Unfall gegeben. Wir bitten um Entschuldigung. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Hey Manfred, in diesem Urlaub möchte ich deine Heimatstadt besuchen. Wie heißt deine Heimatstadt? Meine Heimatstadt ist Dortmund. Ich hatte meine Schule in Dortmund gemacht. Als ich 18 war, verließ ich mein Zuhause und zog nach Berlin, um bessere Jobs zu bekommen. Und lebst du mit deiner Familie? Ich habe letztes Jahr geheiratet und lebe seitdem mit meiner Frau am Stadtrand von Berlin. Hey Manfred, in diesem Urlaub möchte ich deine Heimatstadt besuchen. Wie heißt deine Heimatstadt? Meine Heimatstadt ist Dortmund. Ich hatte meine Schule in Dortmund gemacht. Als ich 18 war, verließ ich mein Zuhause und zog nach Berlin, um bessere Jobs zu bekommen. Und lebst du mit deiner Familie? Ich habe letztes Jahr geheiratet und lebe seitdem mit meiner Frau am Stadtrand von Berlin. Nummer 12. Ich wohne 10 Kilometer vom Arbeitsplatz entfernt. Deshalb muss ich früh morgens aufwachen. Wann stehst du auf? Ich stehe jeden Morgen um 7 Uhr auf. Zuerst dusche ich, dann ziehe ich mich an. Was hast du zum Frühstück gegessen? Um 7:30 koche ich Eier und Kaffee. Ich trinke Kaffee ohne Zucker, aber mit etwas Milch. Ich wohne 10 Kilometer vom Arbeitsplatz entfernt. Deshalb muss ich früh morgens aufwachen. Wann stehst du auf? Ich stehe jeden Morgen um 7 Uhr auf. Zuerst dusche ich, dann ziehe ich mich an. Was hast du zum Frühstück gegessen? Um 7:30 koche ich Eier und Kaffee. Ich trinke Kaffee ohne Zucker, aber mit etwas Milch. Nummer 13. Hallo Anja, mein Auto ist kaputt. Kannst du mich abholen? Entschuldigung Lisa, ich erreichte im Büro.
bitte nimmst du die U-Bahn oder Bus? Die U-Bahn ist immer pünktlich. Ich werde eher mit der U-Bahn als mit dem Bus fahren. Hallo Anja, mein Auto ist kaputt. Kannst du mich abholen? Entschuldigung Lisa, ich erreichte im Büro. Bitte nimmst du die U-Bahn oder Bus? Die U-Bahn ist immer pünktlich. Ich werde eher mit der U-Bahn als mit dem Bus fahren. Nummer 14. Hallo Maro, wie geht es deinem neuen Kollagen? Ich bin sehr zufrieden mit meinem neuen Job. Meine Arbeitskollegen sind sehr nett. Sie begrüßten mich mit offenen Armen. Ich lerne jeden Tag etwas Neues. Meine Arbeit ist gut und mit meiner Freundin bin ich sehr glücklich. Wir wohnen jetzt zusammen in Berlin. Sie arbeitet als Verkäuferin in Berlin. Hallo Maro, wie geht es deinem neuen Kollagen? Ich bin sehr zufrieden mit meinem neuen Job. Meine Arbeitskollegen sind sehr nett. Sie begrüßten mich mit offenen Armen. Ich lerne jeden Tag etwas Neues. Meine Arbeit ist gut und mit meiner Freundin bin ich sehr glücklich. Wir wohnen jetzt zusammen in Berlin. Sie arbeitet als Verkäuferin in Berlin. Nummer 15. Das Leben ist heutzutage so beschäftigt. Ich habe nicht genug Zeit, um mit meinem Freundin zu sprechen. Warum hast du keine Zeit nach dem Arbeit? Sie arbeitet immer am Morgen, ich muss oft am Abend arbeiten. Wir sehen uns leider nicht so oft, aber wir genießen jede Minute zusammen. Das Leben ist heutzutage so beschäftigt. Ich habe nicht genug Zeit, um mit meinem Freundin zu sprechen. Warum hast du keine Zeit nach dem Arbeit? Sie arbeitet immer am Morgen, ich muss oft am Abend arbeiten. Wir sehen uns leider nicht so oft, aber wir genießen jede Minute zusammen. Ende des Tests hören. Schreiben Sie jetzt Ihre Lösungen 1 bis 15 auf den Antwortbogen.